Sorry. Nochmal. Also, wir sind wieder da, Folge 2. Haben das zweite Force-Portal gemacht und ja, ist im Mir. Zwielicht da vor Isten am random Stuff machen und am Farmen und hat sich Und eine Drecken. Rüstung gemacht, weil er den ganzen Nachmittag und Abend gesuchtet hat. Hier Ah, ist ich bin so eine der Intelligenzbestie. Und ich würde jetzt mal erste Maschinen bauen und so. Und Lagersystem. Nein, ich Irgendwie hab hat, glaubst der Mod-Updater einen kleinen Bug. Ja, manchmal wird dir angezeigt, dass deine Version scheiße ist, obwohl du die richtig hast. Ja, deine Version ist ja scheiße. Genau, Ja, die, und die da hat du sich hast. Auch um einiges da, weil Sachen explodiert sind und China Blocks gemacht hat. Oh, das ist richtig. Und wir ein paar Mal gestorben sind, weil wir unfähig sind. Ja, Eigentlich nur du. Ja. Du hast auch zwei, drei Items verloren. Und Behinderte zwei, Items? Drei Öfen gemacht. Drei was? Du hast zwei, drei. Ja, ich kann. Siehst du das ganze Zeug, das drin ist? Bin ich gerade am Rausnehmen, ja. Kannst du noch brutzeln? Ja, wenn man Kohle hat. Dann musst du halt ein bisschen farmen. Also ich mache jetzt mal ein automatisches Lagersystem. Und Lee, ich habe eine Naga-Scale Rüstung. Okay. Alter Lee. Schön. Also, Ja. Keine Feindliche- trennen, solange ich weniger Sachen am Netzwerk habe. Oh shit. Mann, das schießt mich jetzt gerade richtig an. Lee, kennst du sicher die Hydra im Twilight Forest, oder? Mhm. Der dreiköpfige Drache. Der hat übelst, glaub, aufgepatcht und jetzt ist er sau stark und ich kann ihn nicht allein besiegen. Aber mit dem kriegt man so Fläschchen und dann kann man sich eine Spitzhacke machen, wo alles automatisch schmilzt. Chillig. Da ist ein Schwert, das automatisch brennt, und eine Rüstung, wo Feuer hinter dir hinterlässt. Sehr jetzt praktisch ist, wenn man jetzt das zweite Gemeinde geht oder so. Und ich habe geile Miniaturherzen. Okay, geil. Wie viel? Zwei. Ich habe zwei blaue Miniaturherzen, wie viel? Ich habe zwei nicht verstanden. Und Ja. Jetzt hast du den Ausritt. Mit dem Everest, okay, das ist genug. Ciao. Lee, kennst du Skystone? Ja, hab ich schon mal gehört, wieso? Ja, von Applied Energistics, ist das selten. Geht's so, wieso? Ja, weil ich habe sieben Skystone Chests, ich habe mal so eine Kugel aus Skystone gefunden, habe ich die einfach mal ein bisschen abgebaut. Dann habe ich sieben Du musst Skystone. Einfach Kugeln finden, das ist genug. Und jetzt hätte ich Du hast Netherportal. Und am Spawn Kein gibt es nichts. ein Netherportal. Kann man sich aus Skystone ja nicht machen. Das heisst, oh, wir haben 4 Opsi, haben wir noch mehr Opsi? Ja, kannst du jetzt, glaube ich, eigentlich noch haben. Ich habe einen Enchanted gemacht, hast du gesehen? Ja, den habe ich schon lange gesehen. Wegen dem wir auch Ohrberries und da. Also, das wird mir da dann schon noch schöner bauen, keine Angst, weil das ist momentan hässlich. Und ich werde jetzt da in Nether Quarz holen und dann anfangen. Er hat gesagt, So, warte schnell, ich habe jetzt da so ein Nether-Portal noch gemacht, so, wer hätte es gedacht, in die Nether gehen, und ein Twilight Forest Portal. Und ich kann in die Nether gehen, Quarz sammeln und alles Mögliche. Oh, was ist das? Machst du jetzt einen Cut dazwischen? Dead Rock. Ja, ich habe also alles nicht aufgenommen dazwischen. Ja. Mann, das ist ja lustig in der Aufnahme. Ich kann mir den aber. Ich brauche noch ein bisschen Quarz für Applied Energistics. Das ist eigentlich Wichtigste dabei. Ja, geht so. Also. Passen. Schön, der das Lava an der Decke, die nicht fließt. Das sieht man. Lava kann ich... Ich kann keine Lava platzieren, das ist übergay. Ja, das ist für du. Kein OP bist. Ich buddel mich da jetzt ein bisschen an, fange an für kleine Shit zu machen. Regt mich darüber auf, wie der Gino random Stuff wegrührt, den man könnte brauchen. Und ja, Kann brauchen. Gibt es eigentlich in der Nether auch Lucky Blocks? Es gibt nirgends Lucky Blocks, die musst du dir craften, Doch, wenn du es schon die wieder spawnen. Vergessen hast. Die spawnen in der Nein. Natur? Doch. Ich habe ja eine gefunden. Die, Stimmt. Stimmt, das ist ja erst noch die neue Version. Die letzte, die wir gespielt haben mit dem Sky Factory, dort sind noch nicht in der Natur. Okay, Natur ist ein bisschen übertrieben bei dem, aber Sulfur. Also ich habe so eine Eishöhle gefunden, da ist echt nichts drin. Das ist ja Super. Du. Gell, hast du immer schon mal wollen finden. Was? Eine Höhle mit nichts. Hast du auch immer schon mal wollen finden, eine Höhle mit nichts drin. Hey, genial. Also, ich mache jetzt dann noch einen Cut und komme dann wieder, wenn es wieder ein bisschen spannender ist, also da Quarz go abbauen gehen. Ja. Oder Gina, erzähl mal, was du so machst. Hä? Erzähl mal, was du so machst. Vor allem gerade das Fleisch da und so, dafür, dass wir essen haben, nicht im Gegensatz zu dir, wo die ganze Zeit Hunger verreckst und scheiße bist. Und, Das Fleisch heilt dich, mit zwei Fleisch kannst du dich, glaub ich, den ganzen Hunger voll heilen. Und wie wär's mit den Tierli, die das Fleisch machen, die züchten? Kann man nicht züchten. Wieso, was sind denn das für Viecher? Raw Vengeance, Vension heisst das Fleisch. Also ich schau mal Viecher schnell mal, ich bin wieder irgendwann zurück. Oder ich kann So. mit dem Wasser rennen. Also ich habe jetzt da Quarz geholt und noch andere Stuff ein bisschen gemacht. So, jetzt bei Applied Energistics braucht man zum Beispiel für ME Chest braucht man ja da ME, ach super. ME Cable, jetzt haben wir noch das Richtige treffen. Super, das war. Braucht man da Fluix Crystals. Was ist das Pferd gerade gestorben? Egal. Okay, Drop Crystal Seeds. Gibt's noch Crystal Seeds? Die sind von Soundcraft oder? Ja, von Soundcraft. Soundcraft, ja. Soundcraft. Oh, Mon Church. Mal schauen, ob das so geht. Eigentlich sollte ich jetzt das können, das und das da rein droppen und das hat mich so. Alter, es gibt zwei! Ah, chillig. Was sind das da für Seeds? Flux Seed. Verarschung. Braucht das nur Ja, le. Quarz, das und Sand. Es ist da ein Grinder und da kann man oben drauf drücken und dann tut das da Sachen grinden, also verdoppeln, so wie ein Pulverizer ein bisschen. Ich jetzt Quarz das und ich kann das jetzt in dem Fall da rein tun. Das reinrühren. Ah, genau, die dauern lang. Ja, kann ich doch schon mal zwei machen. Nein, ich denke nicht, Quarz, das brauche ich nicht mehr. Und Ja, le, ich bin on top of der Festung. Herzlichen Glückwunsch. Und es ist alles abbaubar. Quarzglas. Oh. Uah. Ja, ich bin schon verrecken. Ja, ich brauche Quarzglas. Alter Le, ich bin so blöd. Das ist gar kein Urgastower. Was ist es? Twilight Lake, kennst du? Nein, ich komme noch nicht genau mit dem neuen Twilight Force befasst. So eine komische Lich und die kann sich hier und her teleportieren. Die ist ziemlich hässlich und OP und ich glaube, ich verreck. Ja, ich verreck definitiv. Ja, ich bin tot. Scheiße. Der ist weg. Solltest du ja eigentlich nicht brauchen, Slashback. Und die Sollte Musik, man die das ihr brauchen? vorne gehört habt, die ist auch nicht da gewesen. Ist Wo übrigens ist die nicht von gewesen? Herr der Ringe, weil ich vergessen habe abschalten. Das ist übrigens von Herr der Ringe gewesen, glaub's. Ja, das sollte Herr der Ringe gewesen sein. Lol, die hat nur 100 HP, aber ich habe noch kein einziges abgezogen. Wem? Twilight Lich. Und du brauchst jetzt einfach wieder. Seht ihr, er ist so ein Cheater. Er Kein kann- Cheater. Nein. Ich benutze die Möglichkeiten, die mir gegeben werden. Benutze die Möglichkeiten, die mir gegeben werden. Ach man, mein Dia-Schwert ist weg. Willst du dich fahren, du Stück Scheiße? Ja. Du wirst von einem Stück Scheiße verarscht, du hast es erfasst. Ja, super. Wo ist mein Ich Dia-Schwert? hoffe, für das Hallo. braucht man kein. Ah gut. Du hoffst, es ist weg, das kann ich Nein, mir ich kann verdenken, nicht, aber. Toll, ich habe zwei MI-Cable. Ja, darum komme ich mir sicher Mann! weit. Also, ich brauche eine. Okay, zwei Kabel. Oh nein, da brauche ich mir so ein blödes Gerät. Raus. Fuck, wo ist mein Dia-Schwert? Gay. Okay, nein, das ist um einiges aufwendig. Ganz klar. Ich mache eine Chest. Glas. Kannst So. schon Applied Energistic Chest gehen. Und wo? Ich kann Applied Energistic Chest lesen. Wo, wenn ich mal fragen darf? In meinem Inventar. Wieso? Und wieso sagst du mir das nicht? Habe ich dir schon lange gesagt, Lee? Nein, hast du nicht. Egal wo Doch, habe bist. ich. Twilight Forest. Schaffst du es? Wie viele Chests hast 7. du? Hast du sonst noch Sachen von Applied Energistics? Hä? Hast du sonst noch Sachen von Applied Energistics? Nope, aber die Chests. Da komme ich mal schnell zu dir, oder bist du weiter weg von unserem Portal? Ich bin 3000 Blöcke. Und ich habe kein Schwert, das heißt, ich verbrauche meine Ender Chest. Lee, hast du aus der Höhle Blaze Powder bekommen? Nein, ich bin auch nicht suchen, welches. Weil, da könnten wir uns die Ender Chest recraften. Was könnte man uns craften? Wir könnten uns die Ender Chest damals recraften, wenn wir 8 Oxys für die 5 gebraucht haben. Kannst du wirklich nicht irgendwie abbauen mit einer Ranch oder so? Nein, ich hab nicht. Aber jetzt baust du sie einfach ab und dann kommst du 8 Oxy über. Ja, ich komme ja genauso viel Oxy über, wie sie gekostet hat. Einfach das Ei auf Ender nicht. Ja, super. Ja, das nicht. Was brauche ich da noch? Emmy Chest. Das Emmy Turn. Oh Mann, die scheiß neue Rezept. Also so Was haben wir Illumination denn? Play. Junge, ist das Zeug teuer. Ah. Ach komm, jetzt bitte sag, dass das Hollowing Hills sind. Sieht gut aus. Nein, Das sieht heißt nicht. nochmal, craften, craften, craften. Bum, ba, da, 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 du, ba, du, ba, du. Ach come on, das muss doch jetzt Hollowing Hills sein. Haben wir da irgendwo ein bisschen Sand? Sand. Ja, es sind Hollowing Hills. Geil. Ja, danke. Danke, endlich. So, was habe ich da schon? Ja, ich brauche noch mehr Glas. Noch mehr Glas, dann habe ich das ME Cable. So. Gut, ich brauche noch das ME Terminal. Ist das nicht ein bisschen her teures Zeug? Geht, aber nachher haben wir einfach schon ein Lagersystem. Ich glaube, die anderen sind voll nicht weit. Was? Ja, die anderen sind, glaube ich, voll nicht weit. Doch, ich glaube, die eine, also der Multidissimo hat mit Tinkers Construct schon angefangen, das weiß ich. Ja, Tinker Construct. Er hat das Smeltery. Okay, das ist schon recht geil. Und ich gehe pennen. Ja, aber Ah, Creeper! Bettmuffer oder so. Was? Der Bettmuffer oder wie auch immer der heisst. Bettmuffer. Der hat sich darüber gefreut, dass er einen Tower Guardian besiegt hat. Ja? Ja. Der für sich doch, oder? Hm? Wo ist der scheiß Mob? Ich glaube, es war kein richtiges Hollowing Hill gewesen. Ja, es gibt ja die Das kleinen. ist so eine kleine Verarschungsvariante, damit die Leute denken, ja, bei denen hat es keine Chests. Ja, fick mich von hinten spielen. Oh, ja. Egal. Freiheit. Ist das jetzt das gewesen? Ja, das ist nearby. Brauchst du immer noch Lapisle? Nein, also viel brauche ich jetzt nicht. Aber Lapis kann man sicher Soll ich einen brauchen. zweiten Lapisblock holen oder nicht? Ja, wenn es nicht aufwendig ist. Ja, kennst du die Obsi-Türme nicht? Mhm. Ist halt so ein Turm und dort ist noch ein Wieso kann ich nicht? Lapisblock. Ach, there are MLG. monsters nearby. Oh, fuck, damn. Ich bin sicher der einzige Double, der nicht sieht, wo die scheiß Monsters sind. Au. Ah, da hat's einen Creeper, wie interessant. Wie Intelligent. Mhm. Okay. Alter Lea, hast du mal so eine Twilight Forest Flucht gesehen? Da hat irgendwie 20.000 Tonnen Copper einen Haufen und so. Ja, du bist ja dort schon logisch. Nimm das doch nicht mit. Wo ist jetzt der Creeper? Wo ist der Creeper? Ich will nicht, dass der in die Luft geht. Ah, da. Nein, ich bin aufs Feld gestanden. Ah! Das ist ja wohl irgendwie zu offensichtlich gewesen, aber ich tue jetzt mal so, als Mann, hätte ich wieso kann ich überrascht. Wieso kann ich nicht einfach Hollow Hills finden? Wieso nicht? Willst du mich verarschen, there are monsters nearby? Oder Willst du mich wenigstens, für dumm verkaufen, hä? oder wenigstens das Minotaurus tanzen oder so. Ist da unten etwas? Boah, ich hätte niemals so weit sollen weglaufen. Bist du jetzt am Zurücklaufen? Aber es hat... Ja, so dann. Nochmal Lich-Festung. Wo ich keine Chance habe und viel zu stark ist. There are monsters nearby, there are monsters nearby. Nee, das ist Spiel. Weißt du, der andere sagt immer, ja, geh schlafen, geh schlafen, wie lange es, wenn einer ins Bett geht, das regt voll auf. Nein, jetzt hilft es ins Bett gehen. Echt? Ja. Ich hab aber schon vorher Boah, schon ey. geklappt, wo... Was? Ich hab vorher aber schon geklappt mit 4 Leuten, die einen drauf sind. Hä? Ich hab vorher mit 4 Leuten geklappt und ein einziger ist im Bett gewesen. Nein, 2 sind im Bett gewesen. Woher willst du das wissen? Du bist nicht drauf gewesen. Ja doch, es müssen 2 im Bett gewesen sein. Egal. Oh. Baba. So, da noch mehr Sand rein. Ich mache sicher wieder falsch mit dem Quarzdust. Nein, ich brauche fünf Stück. Du brauchst glaub Certus Dust, Quartz Dust und Ist egal welcher. Normalen Dust. Ja, du brauchst drei verschiedene Duster, zum Nein, den speziellen Dust machen, nicht? Nein, das hat alles geändert. Mann. Kannst du dir mal anschauen, da Weißt ist. Sobald Man man sich braucht, halbwegs, man muss so komisches Glas machen. Sobald man sich ein bisschen auskennt in einem Mod, kommt eine neue Version und einfach alles ist scheiße. Es wäre schon langweilig, wenn immer das gleiche wäre. Also, Halt andere Mods holen. Das ME Access Terminal. Das ist Illumination Plate, Glowstone und Redstone. Schießt mich übel an, dass ich meine Ender Chest verbraucht habe. Ja, bitte, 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 bitte. Dann erstens ein Bug mit Tinkers Construct. Oh, Also, dann Geil, gehe ich nochmal in die Nether. Ja. Kannst du bitte gerade Blazes mitnehmen, wenn sie so über den Weg laufen? Ich bezweifle es. Ja, an der Festung siehst, kannst du ja zwei, drei Slots mitnehmen. Du brauchst ja, glaube ich, eh für dein Access Terminal oder so. Was braucht denn für das? Oh nein, nein! Wieso brauche ich so einen Inscriber? Oh Gott. Wie komme ich das über? Oh nein. Ach. Oh, ich muss mal schauen, wie ich das überkomme, das darf. Also, Was? Ja, da so Inscriber-Gedöns. Also, tschüss, bis nachher. So. Jetzt habe ich eigentlich will ein bisschen reingehen und so habe ich angefangen runterbuddeln und jetzt ist der Gino, also ein Teil von uns, zurückgekommen. Und ich werde ein paar Sachen zeigen. Ich setze mal daher. Also, Lee, jetzt stehst du mal. Ja, Herr. Der Block. Und dann. Zuerst mal Shaders rein tun. Mann, wieso geht das nicht? Lee, schau mal. Hui! Alter. Geil, darf ich auch mal? Hui! Normalerweise geht das auch mit Dings. Dann Lee, das Ore Magnet. Jetzt lädt es sich auf und jetzt. Ah, Silver Ore. so. Iron. Ja, okay. Das ist es funktioniert. Ja, ist gut. Ja, das ist eine schöne Insel. Darf ich auch mal Oh, den jetzt Fächer? Du musst in die Luft ziehen und dann drücken. Kann ich so nicht. Oh. Normal, früher sind die Player nicht weggeflogen von dem. Mal in die Luft und drück. Ah, lol. Nochmal. Tot. Ei, gib einfach. Merci. So, dann Lee, wo soll ich das Beste herstellen von meinem Ausflug? Kann ich irgendwo ins Haus, wenn es nicht kaputt macht. Der Uncrafting Table. Also, das ist geil. So. Jetzt nehme ich unseren OP-Apfel. Oh, Alter. Unsere 2 OP-Äpfel meinst du? Okay. Einer ist irgendwie weg. Irgendwie. Jetzt habe ich auf jeden Fall 8. Und jetzt habe ich auf jeden Fall 8 Goldblöcke. Und das sind mehr als 2 Stacks Gold. Und dann machen wir mal ein paar Dropper. Wir haben da noch 5 Droppers. Das ist Wo? in der Redstone-Kiste. Und da sogar noch Redstone-Kiste? 6. Da. So 6 Droppers sind im Crafting Table. Sehr gut. Dann habe ich da nochmal 6. Ja. Okay, Lee, das gibt ein grosses Special. Jetzt muss ich zuerst das Lager erweitern. Bam, 9 Lucky Blocks. Okay. Und Level? Zuerst, wie viel Gold haben wir noch übrig? Gar kein. Alter. Naja. Ja komm, ist scheißegal. Ich wüsste, es endet so mit dem, aber. Ja, das ist der einzige Sinn an meinem Ausflug gewesen, damit ich den Goldäpfel kann wieder zurückcraften. Stör. Unschlecht. Da, beim Netherportal. Warte, ich fliege schon in die Luft. Hui! Ja, machen wir es da Oh. in dem Loch da. Ja, in dem Sandloch. Okay. Fang an. Oh. Moment, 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 bitte. Jetzt muss man noch Screenshots machen. Okay. Bist du dran? Ja, okay, kannst du machen. Lol, da vertrinkst du eigentlich drin. So, jetzt haben wir das so Oh, schön ja, so gut, okay. stehen. Hast du wertvolles Next. Stuff im Inventar? LOL! Spawn Eggs. Chicken Farm. Einmal Cow, Zombie Pigman, Horse, Witch. Nimm du die Spawn Eggs nicht. Ich hab volles Inventar. Das ist ein bisschen, wieso Next. Machst du das mit dem vollen Inventar? Au. Next. Ein Kuchen. Yeah. Den gönnen wir uns. Den gönnen wir uns. Ich habe einfach keinen Hunger. Oh, egal. Geht's. Alte, geil. 22 Stück Decke. Junge. Geil. Dann haben wir. Ja! 10 Ender Pearl und 5 Ender Eyes. Kannst du mir so Opsi gerade wieder geben, dann machen wir noch ein paar Ender Chests, kannst du auch noch ein paar haben. Nein! Schmeiß mir ein bisschen her. Ob sich aber viel Ja, besser dann next. brauchen. Der hat eh noch Sicher, mehr du Opsi. stirbst jetzt dann gerade. Ja, zwei Köpfe. Geil. Wir können dann mal Ender Pearls. Ja! Nein, lass es! So. Ich mag das. Lass das. Hä? Ich will den Villager. Ah. Ja, ich habe eine gute Idee. Lee. Achtung, sie hat das rein. Oh, ich habe nicht verwünscht. Ja, denkst nicht killen. Schauen, was er tradet. Ja, ich weiß. Ich. Drei Emeralds Komm mit und dem Bach. Feuerzeug. Okay, das ist nicht sehr simpel. Lee, ich habe da noch ein bisschen Geiles von dem geilen Fleisch. Ich muss noch bröteln, aber es bringt extrem viel. So, und zum Abschluss noch einer, wo alles drauf sprengt. Kiste. LOL! LOL, Builder's Wand. Ja. Ich kann sie aber. Und Steel Sword. Zeig Ja, mal, zeig mal. Ein Bild. Gib sie mal. Ein Builder's Wand. Also, du darfst du gerne jetzt ein Haus bauen. Hä? Du darfst jetzt gerne ein Haus bauen. Okay, Lee. Achtung. Was? Nein! Was machst du, Kind? Was? Sind Schweinchen da? Zieh dir bitte Schweinchen. Was? Ja, es geht! Oh, Alter, so göttlich. Tschüss, Zombie. Tschüss. Ja, wir sollten da mal noch ein richtiges Lagersystem machen, aber Wasser, ich habe den Wassereimer definitiv auf der falschen Tasche. Was hast du? Ich habe den Wassereimer definitiv auf der falschen Taste. Wieso? Oh, bam, das habe ich jetzt doch geil gemacht, oder? Das hast du gar nicht gesehen. Okay, Lee, habe ich noch etwas Hübsches für dich? Okay, danke. Alter, schau, Nein, Lee, ich ich tue die will jetzt lieber mal. Uncraften und dann haben wir Dias. Ja, stimmt, der wieder macht das. Wie Alter, jemand kann man meinte, der braucht. Die Hose. Kann man einfach die Hose uncraften? Nein, geht nicht. Nein, Hast du das kann man verbraucht? nicht uncraften. Lee, komm mal mit. Komm, Was machst du jetzt? Etwas demonstrieren. Hast du das Chicken Spawn Egg? Nein. Aber, schau, Nö. siehst du den Magma Cube? Hui! Falsch. Kann man Warte, den nicht killen? Nicht killen. Nein, nicht killen, nicht killen, nicht killen, du darfst ihn nicht killen. Wieso Kein nicht? Fall. Schau, ich könnte dir etwas demonstrieren mit dem. Schau. Hui! Jetzt ist er da hinten. Schau. Hui! Jetzt ist er dort. Ja, viel Spaß. Oh, Creeper, Creeper. Weg, weg, weg. Weg, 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 weg. Das ist so geil. Okay. Also, die Also Anführungszeichen. So sieht's beim Gino, wenn er der Lucky Block Mod ist, macht er eigentlich nur das. Und Le, komm noch mal in die Base, komm noch mal in die Base, siehst du das? Einmal, zweimal, dreimal, viermal. Und da ist noch ein bisschen Naga Scales, da kannst du auch noch Brustplatte draus machen. Ja, ich muss jetzt aber. Oder auch nicht. So, und ich schau jetzt mal, wie viel Zwei Endspurt. OP Äpfel gehabt. Ja, ich glaube, den einen hast du mal genommen oder so. Nein, ich habe keine genommen. Der ist wahrscheinlich despawned, So. Wo da 100'000 Kisten in die Luft geflogen sind. Also baust du mal ein Haus und Infinity Kabel und Energieversorgung. Ja, ich, alles. Ja? Aufs Mal? Also- Ah, schnell. Git ist MFR drin. Ach, Bist du Le? Ich Kannst du deinen Vorschlag sagen? Le, kannst du zu deinem Vorschlag sagen? Und weg sind. Ja, was möchtest du machen? Du kannst sonst gegen meine gehen. Ich will jetzt mal mein Schwert enchanten, ich habe so viel Level. Dann machst du einfach irgendetwas Sinnvolles. Wenn's geht. Dann wahrscheinlich geht's auf. Oh. Also, respektive nicht, du kannst nichts Sinnvolles machen. Das ist unmöglich. Ich habe eine Bildauswand und meine Tierspitzhacke ist weg. Wieso? Zweite heute. Du hast ja zwei Tierspitzenhacken nicht durchgebrötelt. Ich habe gewusst, dass du ausrastest, wenn ich das sage. Ja, habe ich. So, jetzt machen wir mal ein Eisen. Bist du zufrieden? Und der Magma Slime lässt natürlich einfach da, in der Gegend rumstehen. Stört Nee, das ist eine schöne Dekoration. Das ist eine Dekoration von unserem stört ja Etablissement. niemand. Das ist eine Dekoration von unserem Etablissement. Du bist ein Etablissement. So. Du bist ein Etablissement. Beleidigung eben. Der tiefste Erschütterung. Zwei Dia-Spitzhacken! Chill doch, Le, es sind nur Dias. Es sind nur Ja, die, wir haben irgendwo. Ja so viel davon. Ja, nur weil du alle verbrauchst. Ich habe noch kein Dia verbraucht. Ja, ich alle. Wie viel hast Ja, keiner mehr. du? Weil alle für deine. Sind nicht alle für die Rüstung drauf gegangen. Ich habe einfach eine Dia-Rüstung. Hey, es ist eine Rüstung, Le, das ist sinnvoll. Das ist sinnlos. Ich glaube, das ist los und voll verwechselt. Ich glaube, du wirst ausrasten, wenn ich jetzt eine Ender Chest zum Bauen würde benutzen. Ja, wie meinst du zum Bauen würdest du benutzen? Ja, zum Aufbauen. Ja, ich würde dich wahrscheinlich umbringen. Und was hast du für einen Ja, das ja. Enchantment bekommen? Nachher gerade jetzt. Ich verenchante meine Spitzhacke mal. Unbreaking, toll. Ich will aber 13. Wieso? Und Efficiency. Toll. Da, geil. Nein, jetzt ist die Spitzhacke. Oh, geil, Schwert auch. Gut. Jetzt. Bane of Atrop. Auf deiner Dia-Hacke. Ja. Le, ich habe da noch einen Ender Chest. Da kannst du dein gutes Stuff rein tun und dann unterwegs benutzen. Hast du eine Kannst du Ender mir sie Chest in geben? meine Ender Chest rein? Kannst du sie mir gerne geben? Ich habe eine Ender Chest gerade in meine Ender Chest rein da. Noch eine Crab Chest. Wo haben wir Crab? Da haben wir Crab. Man braucht man nicht. Braucht man Kannst du nicht mehr. Backpack Pouch machen? Ah, geil, Le. Kannst du einen Backpack Aber ich Pouch könnte machen, ein dann kommst du wahrscheinlich die Ender Chest über. Ich kann Könnte gerade ein bisschen brenzlig werden. Könnte gerade ein bisschen brenzlig werden, wortwörtlich. Achtung, 3, 2, Nein, du- 1. Nicht mal. Kann man die Backpacks da nicht craften? Strings und Leather. Boah, ich badass, habe auch gerade Ender Chest, meine Ender Chest bin nicht da. Boah, beste bist. So wie ich. Ich freue mich jetzt gerade richtig. Ja, ich habe mir das Backpack gemacht. Klingt das? Hui! Kann man das da rein tun? Kann man das da rein tun? Geht's? Was für ein Backpack hast du gemacht? Ein Backpack Pouch. Wie brauche ich den? Hast du nicht? Gib ihn mal mir. Oh, nice Wurf. Oh. Mann, das ist schade. Hast du mir ihn wieder? Nein. Nein, willst du wirklich keine Naga-Brustplatte? Wenn du eine Führung hast, aber... Komm mal. Kann eine Führung. Ja, dann kannst Sie ist Fire Protection 3. Wie braucht man das Backpack? Kannst du mal im Internet schauen? Ja, ich schau mal schnell. Ich benenne mal schnell. 9. So, gut. So, also wir können einfach nicht aufhören mit dem, also gibt's das nochmal. Und ich würde amigs... Yes! Nochmal zwei Golddruckplatten. Nein, ich habe ein paar Stuff eingesammelt. Ja, ich weiß, ich auch. Dann ist einfach unsere Redstone Chest. Das ist jetzt geil gewesen, Lee. Muss ich sagen. Ja, Ui! okay, wir geben es zu, wir sind stark abhängig von dem. Wir wissen es. Aber es hat sich Wir wollen aber irgendwie nicht gelohnt. aufhören. Es hat sich aber irgendwie gelohnt, ob wir mal an, was wir bekommen haben, Junge. Ja, aber ach, es ist schon nur Lucky Blocks, weißt du? Es kann nicht das Einzige da im Leben sein. Mir noch irgendwas ist noch etwas, wo man kann wieder zurück zu craften. Kann ich meine Golddiamanten zurückcraften? Du hast doch zwei Druck. Ah nein, nur zwei. Nur eine eben, nur eine Nein, von die zwei zweite Gold. ist in der Chest. Echt? Mhm. Ja, ich habe eben die Chest, sonst hat keine. Ja, Ja. Ich will mal vielleicht das Fleisch smelten, wo du noch da hast. Ich kann mal Lava einmal drin da. Ich würde jetzt irgendwie gerne mit Thaumcraft anfangen, aber ich habe voll keinen Plan. Oh Gott. Ich bin so blöd. Ich bin wirklich so blöd. Ja. So, Super Maus, wo man alle 3 Minuten muss die Batterie auswechseln. Okay. Ein bisschen länger hebt's schon. Und ich habe jetzt grad, ich habe so Akkus, also nicht Batterien. Ich habe jetzt die gleiche Batterie, die im Auflader war, ist wieder im Auflader da und die gleiche Batterie, die in der Maus war, ist wieder im Maus rein da. Und mich gewundert, wieso meine Maus nicht geht. Intelligent. Ich bin auch grad sehr intelligent, so wie du. Mach mir einen richtigen Backpack. Welchen denn? Ein meines Backpack. Kostet 2 Wolle, was ist das für eine Verarsche? Hast du noch das Bett, das man könnte uncraften? Das brauchen wir aber, das Bett. Uncraften ist geil. Ach, wie braucht man das Backpack? Ich kann wohl. Ja, da tut sich alles, was du meinst, automatisch dort rein. Nein, das, was ich gemacht habe, das kenne ich schon das andere. Warum hast du denn das, was du gemacht hast, gemacht? Ich dachte, das funktioniert einfach. Ja. Wolle, 2 Eisen, ah, ich habe noch keine Chest. Ah. So. Und jetzt, ich habe den Backpack. Gut, dann wollen wir mal in den Copper droppen. Nicht im Inventar, es ist im Backpack. So. Hast du mir das? Ich gehe meinen. Da nimm. Da nimm. Verleg's nachher wieder irgendwo in die Kiste, damit ich es auch brauchen kann. Nein, ich verbrenne jetzt gerade in der Lava. Habe ich mir jetzt schon überlegt, weißt. Das ist auch eine gute Idee. Oh nee, ich habe eine geile Idee, was man wirklich machen könnte. Also ich bin dann mal am Minen. Okay, Gina, sag mir deine Idee. Ich baue wieder meine geile Redstone-Maschine. Nein.